Grüß di zurück. Ich hab müssen jetzt da nochmal laden. Auf einmal funktioniert's wieder. Ich weiß net, was jetzt gehabt hat. Es tut mir echt leid für die letzten Probleme. Ich weiß es ab und zu nimmer, was bei mir daheim hat. Aber ich verspreche dann Besserung. Komm schon, Opfer, solange wir noch jung sind. Verdammt, mir ist er fast am Ziel. Zeit für einen Auftritt des Publikums. Du wehrst dich, was? Au, bin fast hin. Shit. Netter Versuch, Opfer. Das Scheißopfer hat mich angeschossen. Darauf hab ich gewartet. Du wehrst dich, was? Ja, ich bin ja nicht blöd. Ich bin doch nicht blöd. Au! Das Scheißopfer hat mich angeschossen. Du wehrst dich, was? Ja. Netter Versuch, Opfer. Das Scheißopfer hat mich angeschossen. Scheißopfer hat mich angeschossen. Zeit für die Rache. Mir gehen wirklich bald die Stimpacks aus. Hallo. Aber bei Let's Plays kann immer was passieren, gell? Einfach Wahnsinn! Ihr wisst, was dieses Geräusch bedeutet. Schwingt eure Ärsche in die Cola-Kasten! Der Hauptevent fängt gleich an! Kurzer Augenblick. Jetzt wollen wir die Einstellungen da noch mal ein bissel verändern. Hast du mich schon angeschlossen, Gage? Ja, Boss. Endlich. Sehr gut. Schalte jetzt den verdammten Alarm aus. Ja, bin schon dabei. Wo ist denn... Ah, da ist ja mein nächstes Opfer. Sieht mickrig aus. Hier eine kurze Erklärung, wie's läuft. Du rüstest dich aus, machst dich präsentabel und dann bieten wir den Leuten hier eine gute Show. Eine Show, in der ich die Wände mit deinem Hirn verziere. Dank diesem Anzug bin ich der Einzige, der diesen Kampf hier gewinnt. Ende. Wenn du denkst, diese Power-Rüstung würde dir was Gutes tun, dann täuschst du dich. Gut, Gage, lass sie durch. Irgendwie habe ich das Gefühl, dass mir das gefallen wird. Es ist gleich soweit. Nach diesem Lauf ist das bestimmt. Ja, das wird so unterhaltsam wie Pudelscheiße. Sehr gut. Das beste Gemetzel aller Zeiten. Denkt dran, die Lenk... Der Typ ist wieder so laut, ich halt's halt net aus. Das ist... So. Lebensdauer gegen Koja beträgt aktuell... Die Stimme noch ein bissel leiser stellen, Alter, das ist unglaublich. 1 Minute 37 Sekunden. Gut. Hör verdammt noch mal zu, wenn du da lebend rauskommen willst. Ich hab nur 1 Minute. Geh zur Sprechanlage an der Wand. Ich fass mich kurz. Wer spricht da? Ich bin derjenige, der dich da lebend rausholt. Also hör gut zu. Gut, ich höre zu. Braves Mädchen. Sieh mal, Du hast es so weit geschafft und bist talentiert. Aber dieser Kampf hat einen Haken. Kapiert? Overboss Colter. Seine Power-Rüstung ist so konstruiert, dass sie vom Netz der Arena mit Strom versorgt wird. Das verdammte Ding ist unzerstörbar. Es wurde alles versucht. Miniguns, Granaten, kein einziger Kratzer. Verstehst du? Von einem Raider hätte ich nichts anderes erwartet. Du kennst uns wohl gut. Willst du gewinnen? Ich hab 'ne Waffe in den Spinden versteckt. Hol sie dir. Okay, finde die Waffe. Aber, wart amal. Mir werren da alles mitnemmen und mir werren da alles so mitnemmen, dass du net amal mehr weißt, was mir alles mitgenommen haben. Ja. Chat, das nemmen mir mit. Hey, da is a Fusionskern. Kriegen mer oder kriegen mer net? Na. Doch. Den Schädel nemmen mer mit. Perfekt. So. Oh. Was liegt da? Da liegt ja noch a bissel was, schau. Passt, ich glaub, mir haben da alles auseinandergenommen, so weit einmal. Nö, haben mer noch net. Mir werren's brauchen. Für was eigentlich? Egal. Ist das eine Wasserpistole? Ja, ja, ich weiß, wie das aussieht. Aber du musst mir einfach vertrauen. So einen wollte ich schon immer haben. Wäre ein tolles Spielzeug für Shaun gewesen. Ah, dann ist das dein Glückstag. Glückwunsch. Können wir jetzt weitermachen? Wenn das Wasser auf Colters elektrisch aufgeladene Powerrüstung trifft, gibt's 'nen Kurzschluss. Dadurch wird seine Verteidigung deaktiviert. Dir bleibt aber nicht viel Zeit, bevor sie wieder eingeschaltet ist. Wenn du ihn erledigst, hat sich jede Minute dieser Feuerprobe gelohnt. Versprochen. Mit einem gesunden Wasserhaushalt ist der Kampf schon halb gewonnen, oder? Er hat keine Wahl. Gut, es ist soweit. Ich öffne die Tür. Wir sehen uns auf der anderen Seite. Enter the Cola Cars Arena. Machen wir doch glatt. Ich wollte doch nicht sterben. So, jetzt müssen wir uns schnell ausrüsten. Und zwar, wie machen wir das jetzt da? Wir benötigen euch da. 92 Kugeln, viel zu wenig. Wir brauchen was, was viel Schaden macht. Dich da her. Dann brauchen wir euch da. Hilfsmittel, Buff Chat haben wir auf die, ja, Buff Chat haben wir bei die Favoriten. Und wir werden jetzt da den Schaden mit unserem Level-Up nochmal erhöhen. Das ist Genau. Jünger, seid ihr bereit für das Gemetzel? So, los geht's. Und das Rudel, bereit für die große Show? Ja. Trottel. Kenny, du bist ein Ottel. Wir brauchen... Da is er. En Durstlöscher brauchen mer aa noch. Ja, wieso? Unternehmer, bereit für einen weiteren Kill? Kemmer, hammer die auch, die Favoriten? Ja, das is diese da. Oder müssen mer jetzt schnell sein? Und du, bist du bereit zu sterben? Nö. Fangen wir an. Und das Schlachtfest hat begonnen! Was passiert? Was soll das? Was zum Teufel? War das eine Wasserpistole? Ich weiß nicht, wie du es geschafft hast, aber lebend kommst du hier nicht raus. Net? Ach, schade. Netter Versuch, Arschloch. Das hat ja nicht lange gedauert. Schon wieder. Verdammt! Da wird ein Mechaniker bald ins Gras beißen. So. Also nämlich gar net so einfach, dazwischen hin und her schalten. Komm, geh ein. Schon besser. Wo war ich stehen geblieben? Alles neu. Jetzt. Geht schon, wenn du dahinter steckst. Jetzt hammer'n. Ich weiß nicht mal, was jetzt passiert. Er ist am Ende. Gage, was zur Hölle ist gerade passiert? Du hast es gesehen. Wir alle haben es. Colter ist tot. Wir haben einen neuen Oberboss. Dieses Mädchen? Bist du dir sicher, Gage? Ich hoffe wirklich, dass du weißt, was du da tust. Hey, wir haben doch darüber geredet. Sie hat die Feuerprobe überlebt. Sie war clever genug, meinen Rat anzunehmen, und stark genug, um Colter zu töten. Eine wie sie brauchen wir. Wie wär's, wenn ihr eurem neuen Anführer etwas Respekt erweist? Sie wird Respekt bekommen, wenn sie sich ihn verdient hat. Amen. Na schön, also gut. Verkrümelt euch jetzt. Und ich zeig dem Boss hier alles. Was hab ich gesagt? Lief alles wie geschmiert. Wolltest du den Overboss echt tot sehen? Tot? Aus dem Weg geräumt? Wo ist der Unterschied? Wir sind ihn los. Der Plan war erfolgreich. Dank dir. Kein schlechter Plan. Und siehe da, er hat funktioniert. Okay, ich weiß, dass du keine Ahnung hast, was hier abgeht und dass gerade alles auf einmal passiert. Aber du musst mir jetzt gut zuhören. Colter zu erledigen war keine Entscheidung aus dem Bauch heraus. Ein paar haben das schon länger geplant. Jetzt, wo er weg ist, haben wir eine freie Stelle als Overboss und, Überraschung, du hast den Job bekommen. Ich bitte dich nur, mir bei der Sache zu vertrauen und es zu versuchen. Das wird es wert sein. Sagen wir einfach, du hast meine Aufmerksamkeit. Gut. Dann hör zu, denn ich muss dir einiges erklären. Nuka World wird von drei Raiderbanden beherrscht. Den Jüngern, den Unternehmern und dem Rudel. Und falls du anhand der Namen noch nicht drauf gekommen bist, das sind keine normalen Raider. Diese Idioten können sich untereinander nicht besonders gut leiden. Dank Colter ist der Laden hier ein einziges Pulverfass, das beim kleinsten Funken hochgeht. Ein falscher Schritt und wir haben hier ein Blutbad. Ich glaube, du hast das Zeug dazu, die Sache gerade zu biegen und die Banden dran zu hindern, sich gegenseitig zu zerfleischen. Klingt spaßig. Ich bin dabei. So ist's richtig. Wahrscheinlich hast du viele Fragen, aber hier ist nicht der richtige Ort. Wir sehen uns im Overboss, in deinem neuen Quartier. Dem Restaurant oben auf dem Fizztop Mountain. Dort können wir reden. Warte, ich mach dir die Tür auf. Ja, danke, Gage. Ich mein, es is eh net schwer zu überblicken, in was für Richtung das Let's Play noch gehn wird. Ein ambitionierter Plan. Lass uns lieber ungestört reden, ja? Ja, ja. Treffen wir uns im Quartier vom Overboss. Ja, ja. Anders mal. Anders mal, Gage. Wir machen heit noch bissel was anders. Bin gespannt, ob ma irgendeinen von die Raider, was ma da bei der Feuerprobe, ob ma da irgendeinen erwischt haben. Mal schauen. Na, das wollt ich net. Und da wollt ich aa net. Also das sind die Pläne von Nuka World. Okay. Is wieder keiner da. Toll. So weit, so gut. Da is aa noch was drinnen. Sehr schön.